Sie sind hier, 15. Oktober 2018, 8:07 Uhr, von Sport1, Lesedauer, 2 Minuten vergrößern verkleinern, Christian Heidel, L., hier mit Aufsichtsratschef Clemens Tönnies ist Sportvorstand von Schalke 04, Urheberrecht Getty Images. Christian Heidel betont, dass Schalke 04 sich keine ausgereiften Stars leisten könne. Einen weiteren Ausverkauf schließt der S04-Boss kategorisch aus. Christian Heidel ist sich sicher, dass Schalke 04 nicht wie im vergangenen Sommer zahlreiche Stars abgeben muss. Ich bin mit unserer Vertragssituation auf Schalke sehr zufrieden, sagte der Sportvorstand dem Kicker. 2019 würden fast keine Verträge auslaufen, zudem haben unsere Spieler nur noch in Einzelfällen Ausstiegsklauseln, S04 brauche sich keine Sorgen machen, Spieler als Schnäppchen zu verlieren. Heidel schließt Starverpflichtung aus. 2018 hatten die Königsblauen Max Meyer, Crystal Palace und Leon Goretzka, FC Bayern, ablösefrei abgeben müssen, außerdem wurde Thilo Kehrer an Paris Saint-Germain verkauft. 2019 laufen lediglich die Verträge von Naldo und Franco Di Santo aus, die restlichen Stammspieler sind länger gebunden. Eine Starverpflichtung schloss Heidel aus. Wer glaubt, Schalke 04 kann einfach so ausgereifte Stars einkaufen, hat die Entwicklung der vergangenen 10 Jahre nicht mitbekommen. Stars wechseln nur noch zu einer Handvoll Clubs, die anderen Clubs entwickeln Stars. So wie Schalke 04, großes Lob für Tönnies. Der frühere Mainzer betonte, dass man bei den Investitionen stets daran denken müsse, das Festgeldkonto nicht zu sprengen. Wir müssen weiterhin jeden Cent umdrehen, aber das wollen wir auch so. Außerdem brach Heidel eine Lanze für den Aufsichtsratsvorsitzenden Clemens Tönnies. Clemens sehen viele in einem völlig falschen Licht. In seinen Adern fließt königsblaues Blut. Ich könnte mir keinen besseren Aufsichtsratsvorsitzenden vorstellen, die Zusammenarbeit mit dem Unternehmer könne besser nicht sein. Sport1 ist die Nummer eine Plattform, wenn es um Live-Sport geht. Livestreams, Live-Ticker und aktuelle Berichterstattung aus allen Bergen. Mehr